Warte mal. Du Hein, als was möchtest du noch mal auf die Welt kommen? Also wenn ich ehrlich bin, nur noch als Staubsauger, ne? Als Staubsauger hast du das gut. Du kommst erstmal täglich an verschiedene Steckdosen, was du nicht immer hast. Das stimmt. 2 Frauenhände fummeln an dein Rohr. Regelmäßig wird der Beutel geleert, hin und wieder noch an den Nachbarin verliehen. Das soll ein schönes Dasein, oder nicht? Hein, du bist der Burner. Ja. Trink mal ganz kurz mit mir. Prost. Irre, oder?